falaise immobile, observe de loin l'Afrique. Ce pays, marcher dans le jardin désert. Je voudrais retourner à la mer, là où l'amour s'en est allé. J'entends les hélicoptères survolant la Méditerranée. Raphael will wieder ans Meer, retourner à la mer auf francebleuelsass.fr. Aber da sind wir ja in unserer Weihnachtszeit, gell Daniel? Wir sind dort Fancy in der Vorweihnachtszeit, in der Bredelbachzeit. Und hier reden wir von der Pfeffernistel. Pfeffernistel, das ist keine Sorte Nistel, aber das ist eine Sorte Bredel. Das Wort Pfeffernistel, das besteht aus zwei Wörtern. Aus dem Wort Nistel, wo die Diminutivform ist von Nuss und wo zum germanischen Wort Knut zurückgeht, wo auch das englische Wort Nuts genannt oder Nut und Plural Nuts. Und das Wort Pfeffer. Das Wort Pfeffer, das kommt vom latinischen Wort Piper. Und das latinische Wort Piper kommt vom griechischen Wort Piperi. Und das griechische Wort Piperi kommt vom altindischen Wort Pipali, wo Beere oder Pfefferkorn bedeutet. Und man kann sagen, natürlich, Pfeffernistel sagt man zum Beispiel in Straßburg und im Süden vom Elsass. Aber im Krumm Elsass hat man Pfeffernistel. Im Englischen hat man Pepper. Das alles waren ja noch einmal auf francebleuelsass.fr. Horische kennen die Pfeffernistel von Daniel Krefner-Werner. Es ist Weihnachtszeit, das habe ich gut verstanden. Wir sind dann am 11. Dezember und wir waren ein paar Minuten mit der Virginie Schäfer wir waren miteinander das Horische. Minuit chrétien, c'est l'heure solennelle où l'homme Dieu descendit jusqu'à nous pour effacer la tâche originelle et de son Père apaiser le courroux. Le monde entier tressaille d'espérance en cette nuit qui lui donne un sauveur. Peuple à genoux, attends ta délivrance. Noël, Noël, voici le Rédempteur.
Minuit chrétien mit der Virginie Schäfer auf France Bleu Elsass. Ja, immer mehr so Weihnachtsmusiker kommen bis am 24. Dezember natürlich. Galt das in Nero Mehrtime. France Bleu Elsass. Wir haben einen Gast am 3/4, so wie alle da. Wir begrüßen heute Mireille Nuss. Guten Morgen. Guten Morgen. Mireille, ihr seid mit dem Verein ELA. ELA, was ist das? ELA. Also das ist die Association Européenne contre les Leukodystrophien. Du musst uns ein bisschen erklären, was eine Leukodystrophie ist. Das ist ein bisschen schwer zu erklären. Das ist nämlich eine Krankheit von der Myelin. Das weiß ich nicht, wie man so auf Elsassisch Myelin, aber bon, c'est la Myelin. Und das ist die Myelin durch Genetik ist die Myelin, entweder ist sie nicht da bei den Kindern oder sie geht fort wieder vom. Und das ist das, was die Nerven dort entourer und treiben für alles zu gehen, dass man sieht, dass man laufen kann, dass man heben kann, dass man reden kann, dass man. Und bei diesen Kindern, die die Krankheit haben, geht die Myelin wieder ganz. Die dort sie formieren, wenn sie auf die Welt kommen, aber noch geht sie wieder ganz gemütlich weg, wenn sie wachsen und weil dem Defekt Genetik, wie man sagt. Und du kannst gar nichts unternommen werden? Bis jetzt ist noch nicht viel zu unternehmen. Die Recherche geht alle Jahre ein bisschen vorwärts, aber bis jetzt haben wir noch nichts gefunden für die Krankheit zu heilen oder gerade nur für die Krankheit einmal zu studieren. Ja. Das hätten wir schon einmal gerne haben. Aber wenn wir ein Kind haben, wie schon einmal die Krankheit hat, kann man bis jetzt nichts machen. Die Recherche geht vorwärts, das ist gar kein Problem. Das tut immer ein bisschen widergehen. Wir können gut die Krankheit verstehen jetzt. Wir wissen, wie es ist. Bei manchen kann man es noch gar nicht sagen. Weil jede Leukodystrophie sind viele Familienkrankheiten, wie jede Krankheit, wie man nicht so richtig kennt. Und da sind wir jetzt in diesem Verein mit dem Marcel, meiner Mann, und probieren, dass das Ding alles ein bisschen vorwärts geht. Und wir werden noch miteinander von dem Verein in ein paar Minuten reden. Wir sind heute mit dem Verein ELA gegen die Leukodystrophie und wir werden natürlich jede Koordinate auf unserem Site Internet noch erfahren. Es ist 10 bis 10. France Bleu Elsass. France Bleu. Wer sah denn, dass wir die Letzten sind, die uns im Elsass leben? Die nicht für Geld und Gewinn und auch nicht für Knopfloch. Sich die Zunge im Müll rumdrehen und Müderspruch verachten. Nicht meinen, sie haben nicht davon, wenn sie noch besser trachten. Es gibt Elsässer immer noch, die an sich selber schwer halten. Die Welt aufgeschlossen sind und durch ein dicker Schädel dünn halten. Es gibt noch so Letzte, Gott sei Dank mal keine sind. Und reden wie eine Frey und Frank, der Schnabel ist gewachsen. Flieht unser Dialekt nicht in Häscheli zu. Da wo die schöne Geist mit Respekt und Kultur auch wohnen. Denn in der Tiefe ist er heim und lässt sich nicht ausruhen. Er ist ein Stück Natur und kein Kleid wie Hemd voller Mutter. Elsässer immer nur, die an sich selber schwer halten. Die Welt aufgeschlossen sind und durch ein dicker Schädel dünn halten. Es gibt noch so Letzte, die Gott sei Dank machen keine Faxen. Und reden wie eine Frey und Frank, der Schnabel ist gewachsen.
Schlabberrieder auf francebleuelsass.fr. Möderspruch. In unserem Möderspruch sind wir alle gelten Friedli. Und du waren wir einen Verein unterstützen. Heute ist das Verein ELA. Ja, helfen ihr? Wir reden aus der Forschung oder mehr die Eltern, wie Kinder wie betroffen sind von dieser Krankheit? Ja, also wir mit dem Marcel, das ist mein Mann, und wir helfen ein bisschen alle zwei. Wenn wir jetzt Aktion machen für ELA, das ist dann für die Forschung. Aber wenn wir bei uns sind, im Verein mit den anderen Eltern, ist Marcel und ich, sind wir da richtig für mit den Eltern zu reden, mit den Leuten zu reden, weil wir sehen, dass wir alle ein bisschen in unserem Eck allein sind und können nicht immer miteinander reden von unseren Ängsten, wie wir haben, face à la maladie, von unserer Tristesse, weil wenn man ein Kind hat, wie krank ist, kann man nicht, man weiß nicht immer, was man machen soll, man weiß nicht immer, was man sagen soll, man ist ein bisschen verloren. Und da ist der Marcel und ich, weil wir richtig in den Eltern da sind. Wir haben nämlich zweimal die Krankheit erlebt. Wir haben unsere 2 Sehnen verloren von dieser Krankheit und sind in dieser Zeit fast allein gewesen, weil es noch keinen Verein gibt. Und jetzt gibt es einen Verein und dann wollen wir 2, on se sent un peu obligé. Ja. Für tot zu sein. Wir wissen, was es ist, wenn man allein ist. Und dann wollen wir hoffen, dass wir ein bisschen in den Leuten helfen und ein bisschen Freiheit bringen. Also, das ist in ein paar Minuten, wie wir wissen, wie wir diesen Verein unterstützen können. Mit Brille, ja, es ist ein bisschen überraschend, aber hopp, das passt. In ein paar Minuten sind wir noch einmal mit mir raus. They told me, ba-ra-ba-bum-bum, a newborn king to see, ba-ra-ba-bum-bum. Our finest gifts we bring, ba-ra-ba-bum-bum, to lay before the king, ba-ra-ba-bum-bum, ra-ba-bum-bum, ra-ba-bum-bum. So to honor him, ba-ra-ba-bum-bum, when we come. Little baby, ba-ra-ba-bum-bum, I am a poor boy too, ba-ra-ba-bum-bum. I have no gift to bring, ba-ra-ba-bum-bum, that's fit to give our king, ba-ra-ba-bum-bum, ra-ba-bum-bum, ra-ba-bum-bum. Shall I play for you, ba-ra-ba-bum-bum, on my drum? Sie heißt John Baez, France Bleu Elsass, a Little Drummer Boy, der kleine Trommler. Und hier höre ich die besten Weihnachtslieder natürlich auf ihrem Radiosender auf Elsassisch, France Bleu Elsass. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch. Ja, guten Morgen Hervé, guten Morgen Pinander. Heute sind wir mit Mireille vom Verein ELA, wie gegen die Leukodystrophie-Krankheit kämpft. Ja, Mireille, du hilfst nicht mit Forschung, mit ihrer Aktion, wie momentan passiert. Das ist in Straßburg. Du verkaufst noch gute Sachen zum Essen? Also da verkaufen wir jetzt, und das schon seit ein paar Jahren, da verkaufen wir der famöse Brille von Geispitze. Ja, ich komme von Geispitze, aber ich würde jetzt trotzdem freuen. Was ist dann Breli? Also Breli, wie kann man das sagen? Für ein bisschen kurz zu machen, aber das bleibt ganz unter uns. Wir würden fast gar meinen, es ist wie
Flammekuchen. Aber das ist gar nicht selber, weil der Teig ist ganz anders. Ja, es ist viel dicker. Der Teig ist viel dicker. Es ist ein Hefeteig. Und auf dem Hefeteig hat man dann Rahm, natürlich, und Zwiebeln und Speck und auch die famösen Griven, wie man sagt. Auf Französisch, c'est des gratons. Und wenn wir dann in der Litz haben, que c'est un peu du gras de porc, und das auch gern. Ja, jo. Und dann haben wir auch mit Äpfel und dann haben wir auch mit Zwiebeln. Und das wärmen wir dann auf dem Platz. Und das ist sehr gut. Und wenn die Leute durchkommen und essen ein Stückchen, manchmal probieren sie ein Stückchen. Wir wollen gerade nur mal probieren, was das ist. Dann essen sie ein Stückchen und dann kommen sie wieder und sagen, nein, da müssen wir noch einmal ein Stückchen haben, sonst geht es nicht. Das ist nämlich dermaßen gut. Breli wird nur verkauft in Strasbourg. Wo da genau? Wo sind Also da sind wir auf dem Place Kléber, dans le cadre vom Village du Partage. Ja. Und par contre, wir sind nicht direkt auf dem Kleberplatz, wir sind ein bisschen hinten dran. Wir gehen auf die Rue des Grandes Arcades. Also. Und da kann man uns finden, den ganzen Tag, vom 11 bis am 20 Uhr und in der Woche und vom Freitag vom 11 bis am 21 Uhr. Und bis wann sind Und da sind wir bis am Freitag, le 15, da sind wir noch den ganzen Tag drüber. Also, am Freitag. da können ihr noch in guten Zweck mithelfen, gegen die Leukodystrophie kämpfen, mit dem ELA, mit dem Verein. Wo ist dann Ihre Internetadresse vom Internet? Haben Sie etwas, wo wir es finden können? Ja, das ist ganz... Oder auf dem Facebook, ganz einfach. Voilà, Facebook kann man uns finden. Internet ist ela-asso.ela.com. Voilà, Hervé, das finden wir ganz prima. Du weißt nicht, was ihr zu machen habt. Da können ihr Brille versuchen. Schönen Tag, bis nächstes Mal. Jeden Tag vom 10 bis am Mittag treffen wir unsere Produzenten vom Montag bis am Freitag. Und dem Montag wären wir in Gertwiller Sinn für ein paar Lebkischle versuchen von der Maison Lips. Der Michel Absiger wird mit uns sein und die guten Lebkischle morgen versuchen am 3/4 verrappelt's nicht. France Bleu Elsass. So, wir wünschen euch alles Beste, dass ihr ganz viel Brille verkaufen, gell? Es ist noch die Woche, du gewöhnst an, wenn ihr es noch nie versucht habt, für Brille zu essen, gell? Das müssen wir versuchen. Das ist klar. Und was wird da alles am meisten verkauft? Mit Speck oder mit Äpfeln? No, der wie am meisten verkauft wird, ist mit Speck und Zwiebeln. Das ist traditionell. Das ist der Klassiker, gell? Das ist der Klassiker, da verkaufen wir. Ist gar kein Problem. Auf France Bleu Elsass ist Pinkli 10, die Nachrichten. La station du lac Blanc sera fermée aujourd'hui. À cause du vent annoncé dans les Vosges, en tout une trentaine de départements sont toujours en vigilance orange ce matin à cause du vent, du verglas ou de la neige, mais aussi des pluies ou des inondations dans certains secteurs. 120 000 foyers sont privés d'électricité ce matin, principalement dans les Pays de la Loire. En Alsace, la vigilance est jaune. Hier, la neige a perturbé la circulation des trains et des bacs dans la région. 620 lots de lait infantile retirés de la vente ou rappelés depuis hier. Des marques Picot, Milumel, Célia Nutrition et Carrefour à cause d'un risque de contamination par des salmonelles. En tout, 20 bébés de moins de 6 mois ont été contaminés. Ils vont tous bien. Laurent Wauquiez, élu sans surprise hier à la tête des Républicains. Avec près de 75% des voix, près de 100 000 adhérents ont voté hier. Les détails du vote en Alsace ne sont pas encore publiés. Fabienne Keller, sénatrice barinoise, a déjà réagi à cette élection, regrettant qu'une ligne identitaire et eurosceptique ait été choisie. Fabienne Keller, qui est l'une des fondatrices d'Agir, nouveau parti politique de centre droit. Les autonomistes et les indépendantistes prendront la tête de la nouvelle collectivité territoriale unique en Corse. Elle verra le jour le 1er janvier. Le scrutin d'hier a été marqué par une forte abstention. Les portables devraient être interdits à l'école à partir de septembre 2018, annonce hier du ministre de l'Éducation. La dépouille de Johnny Hallyday est arrivée hier aux Antilles. Une veillée funèbre a été organisée à Saint-Barthélemy. L'enterrement est prévu dans l'intimité ce soir. En Ligue 1, victoire de Marseille hier contre Saint-Etienne 3-0. Quant au Racing, est toujours sur un petit nuage après avoir battu Bordeaux vendredi. On parlera du succès du Racing ce soir dans le club foot Racing avec Alexandre Okidja, invité de Luc Dreosto à partir de 18h30. Et puis la France est en quart de finale aux mondiaux féminins de hand. Les Bleus ont battu la Hongrie hier 29-26. La France qui affronte demain le Monténégro, donc en quart. 2 Alsaciennes font partie de l'équipe. Alors ça souffle dans les Vosges aujourd'hui, Nadine, un petit peu quand même. Absolument, il y a du vent
vent dans les voiles, on vous l'avait dit en début de matinée, 100 km/h sur les sommets vosgiens, des fortes rafales qui se retrouvent en pleine dans la soirée. Et puis ce manteau neigeux en montagne qui sera bien malmené, hein, là, à la fois par la douceur des températures en altitude, par le renforcement du vent. À la fonte de la neige s'ajoutent les bonnes pluies d'aujourd'hui. Eh ben, ça va remplir nos rivières. Et des 8 degrés pour les maximales en plaine, du 6 vers 1000 mètres en montagne. Après la pluie, des averses de neige attendues pour ce mardi 12 décembre avec des températures maximales autour de 4 degrés, moins 3 vers 1000 mètres. Journée de répit pour mercredi et ça repart à la neige en progression à partir de samedi. Des températures à la baisse, un temps propice à la pluie, à la neige qui tombe de plus en plus bas. Un vent qui perd de la vitesse cette fois, ça c'est la bonne nouvelle. On gagne en vitesse sur francebleuelsass.fr avec à chaque fois d'autres idées de sortie. Isabelle Grossenmeyer, Guten Morgen. Guten Morgen Nadine. Vous nous emmenez où? Auf Schlettstadt à Célestat. Donc je vous emmène à Célestat pour ce mercredi pour une activité pour les enfants. Ça sera donc mercredi 13 décembre, l'après-midi à partir de 15h30 au complexe Sainte-Barbe. Vous y retrouverez le tonton Michel qui vous présente un spectacle pour enfants, für Kleine dès 1 an, déjà pour les tout petits, donc c'est pour tous les enfants. Et c'est le lutin, mais où est passé le Père Noël? Il est pas prêt, c'est bientôt Noël et les lutins, ils sont pas prêts. Et va falloir aider le lutin Michel à préparer Noël tout simplement. Donc c'est in Schlettstadt am Mittwoch am 13. Donc mercredi 13 décembre à 15h30 à Célestat au complexe Sainte-Barbe. Je crois que j'ai tout dit. Merci beaucoup et à très vite sur francebleuelsass.fr Isabelle. Schöner Tag. Miteinander kochen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Guten Morgen zusammen. Wir sind wieder einmal miteinander auf France Bleu Elsass. Es ist 10. Es ist Zeit von unserer Kochstunde. Wir kommen noch hart kochen mit dem Lucien Doriat. Lucien Doriat aus Sulzbad, wo berühmt ist für seine Pasteten. Es hat noch wieder ganze Leberpasteten natürlich. Also wir reden gleich davon und machen ein Rezept miteinander. Aber zuerst hören wir mal ein bisschen Musik. Wir wissen, es ist immer gute Stimmung bei uns. Verreich auf francebleuelsass.fr. France Bleu Elsass. Fällt, das weiß ich nicht. Vielleicht verzocke ich mich, setz alles auf Rot. Und wenn der Teufel mich holt, die Kugel rollt. Doch ich hab's nicht anders gewollt. Wenn ich fall, egal, so ist das Leben. Ich versuch's nochmal und geht es daneben. Ich bin da, bin stark, hab 7 Leben für dich. Und wenn ich fall, egal, so ist das Leben. Ich steh auf nochmal und lebe mein Leben. Ist doch klar, bin stark, hab 7 Leben für dich. Dem Spiel, hab mit dem Zufall einen Deal. Rien ne va plus. Ja, ich fordere das Glück. Ich hoffe und riskier. Ich will den Jackpot mit dir. Gewinnen, verlieren. Doch der Sieg gehört heute mir. Und wenn ich fall, egal, so ist das Leben. Ich versuch's nochmal und geht es daneben. Ich bin da, bin stark, hab 7 Leben für dich. Und wenn ich fall, egal, so ist das Leben. Ich
Leben für dich mit dem Maite Kelly, natürlich auf ihrem Sender auf francebleuelsass.fr. Und wir sind heute Morgen mit dem Lucien Doriat. Guten Morgen, Lucien. Ja, bonjour Isabelle. Ja, also schön, dass wir gekommen sind. Wir kommen vom Sulzbad. Ja, Sulzleben, das ist neben Molza. Neben Molza, ja. Parce que im Elsass gibt es ja Sulzleben. Ja, aber man sagt dazu Sulzbad. Ja, man sagt Sulzbad. Ja, es ist nicht der Therme der. Ja, es ist ein Therme. Ja, früher, 1900 bis 1904 oder 1906 sind die Boote noch da gewesen und noch haben sie abgebrannt. Und jetzt der Käufer, das ist ein Siedler von Sulzleben, hat es wieder in den gebracht. Ja. Gut. Und er hat dort einen Betrieb mit Endenleber, nicht ganze Leber, wie ich gesagt habe vorher. Wir sind Produzent, donc wir haben Büren um uns herum, wie sie aufziehen. Und dann kommen sie lebendig zu mir und dann werden sie gemästet. Und dann werden sie geschlachtet und dann machen wir fertige Produkte. Dann haben wir Rohleber, fertige Produkte. Und von der Hand jetzt, wie wir jetzt einsetzen, machen wir so eben 90 Produkte. 90 verschiedene Produkte. Nicht? Dann, wenn wir produzieren, haben wir nicht nur die Leber zu verkaufen, haben wir auch das ganze Stück Film, das verarbeitet sind und verwehrt sind. Ja, natürlich, ja, nicht nur mit Leber. Ja, dann haben wir einen Verkaufsraum und haben, wie sagt man, ein Restaurant, wie man die Produkte kann versuchen. Gut, also das kann man alles finden bei euch. Wie heißt Ihre Wirtschaft schon? Enfin, unter Doriat Lucien, ja. Doriat Lucien, ja, Table du Domaine. Table du Domaine, ja, aber wir möchten kommunizieren unter Lucien Doriat. Unter Lucien Doriat, ja. Dann je mehr Namen sind um sich herum. Natürlich, nur das sind Leute verloren. Ja, natürlich. Also, die wir mit uns heute spielen, ich will es auch sagen, heute haben wir auch einen Gewinner, auch schenken 2 Essen. Ja, mit dem Trinken dabei. Mit dem Trinken dabei, sogar für die mit uns spielen. Ganz Woche ist ja dann die Verlosung am Freitag. Also, ja. Aber wir wollen auch wissen, was wir kochen. Machen wir also Endenleber, Pastete, ob es so? Ja, wir machen vielleicht alle 2 Sorten, weil die Leute sind sehr gern gebratene Leber und notfertige Terrinen. Da haben wir vielleicht von alle 2 ein bisschen Sprache. Gut, also es gibt uns schon einmal ein bisschen eine Idee, was da alles kommt, aber wir verraten euch das alles gleich nach dem Liedl vom Renan Luce und von der Olivia Ruiz. Miteinander kochen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. France Bleu. France Bleu Elsass. Est-ce que tu veux bien être mon grand frère, m'aider à porter mes chagrins, me relever quand je prends un gadin? Est-ce que tu veux bien être ma petite sœur, faire de moi le grand de quelqu'un, me rendre fort par tes yeux dans les miens? Frères et sœurs, même sang, des liens du sang. Frères et sœurs, de sentiments. Frères et sœurs, même sang, les liens du sang. Frères et sœurs, pour 100 ans. Est-ce que tu veux bien être mon grand frère, celui qui me donne la main, pas comme un père ni comme un copain? Est-ce que tu veux bien être ma petite sœur? On aura même des souvenirs d'enfance. Et si on les invente, quelle importance! Frères et sœurs, même sang, des liens du sang. Frères et sœurs, de sentiments. Frères et sœurs, même sang, les liens du sang. Frères et sœurs, pour 100 000 ans. Unis comme 2 couteaux dans la mer, comme le parfum avec l'air. Est-ce que tu veux bien être mon grand frère? Sous
T'es comme les battements de nos cœurs, lorsque l'un pour l'autre on a peur. Est-ce que tu veux bien être ma petite sœur? Frères et sœurs, même sang, des liens du sang. Frères et sœurs, ne sont deux sentiments. Frères et sœurs, même sang, des liens du sang. Frères et sœurs, pour 100 000 ans. Frères et Sœurs vom neue Disc vom Soldaros Numero 3, gesungen vom Renan Luce und von der Olivia Ruiz, natürlich auf francebleuelsass.fr. Und wir sind heute Morgen mit dem Lucien Doriat von Sulzleben und wir verraten euch jetzt ein Rezept mit Andelaver. Also eine gute Idee, wenn ihr noch nicht wisst, was noch kochen will an der Weihnachten. Der Lucien gibt uns jetzt ein Rezept, sogar zwei. Also wir fangen schon mal an mit dem ersten Rezept. Ja, wir fangen mit der gebratenen Laver an, d'accord. Nur wenn es Laver zuerst müssen gute frische Laver sein. Mhm. Frisch will nicht heißen kalte Laver. Frisch will heißen, wie nahe sie am Schlachttag sind, je besser bleibt sie in der Pfanne liegen, d'accord? Ja. Donc Innerei ist anders wie ein Fleisch. Fleisch muss liegen bleiben. Wie länger es liegen bleibt, wie besser wird das Fleisch. Aber die Innerei ist ganz konträr. Wie frischer das Laver ist, je besser ist, wie besser habt sie in der Pfanne. Mhm. Donc, wenn wir Laver haben, aber nur ist noch etwas. Viele Leute sagen, ja, wenn wir Laver machen, müssen wir die Vene rausholen von der Laver. Unbedingt, wenn wir gebraten nicht machen, die Vene müssen drinnen bleiben. Ah, ja. D'accord? Dann, wenn sie es nur in der Pfanne macht, verfällt es in der Pfanne und nicht. Die Vene hebt die Laver zusammen. D'autres, ja. D'autres hebt sie zusammen. Donc, viele sind Nachfer drinnen. Ja. Das heißt nicht Nachfer, sind D'autres, wie du gesagt hast, Isabelle. D'accord? Und noch, das heißt nochmal, frisch. Okay. Und noch, die Laver müssen in Stücke geschnitten sein. Mit einem Marmormesser schneidet man so schief durch und macht noch so ungefähr so zwischen einem halben Zentimeter und einem Zentimeter dicke Scheibe, d'accord? Und mit dem Marmormesser schneidet man das durch. Dann macht man Salz und Pfeffer drauf und im Restaurant durch ein bisschen mahlen. Dann wird es ein bisschen krustig, und unten, d'accord? Aber wenn wir nur mal drauf machen, müssen wir es in der Pfanne nicht so stark machen. Ja. D'accord? Dann wird es stark in der Pfanne aufbraten. Okay, nun wird es ein bisschen schwarz und dann wird es Geschmack vom Verbrannten. vom Verbrannten. Aber nur müssen wir ganz medium machen und dann macht man so 1,5 Minuten auf jeder Seite. Okay? Aber noch ist ein bisschen Fett rum. Dann müssen wir so Sopala nehmen. Ja. Und dann macht man 2 Schichten Sopala in der Teller und 2 Schichten Sopala dazu. Und dann tut es trickeln, d'accord? Ja. Aber bevor dass man noch das Brot, kann man Äpfel dazu machen. Donc, wenn wir einen Apfel haben, dann es schälen und in 8 Stückchen schneiden. Ja. Okay? Also Äpfel und 8 Stückchen. Ja, 8 Stückchen, d'accord. Dann mache ich ein bisschen Zucker drauf und ein bisschen Kanel. Aber Kanel unbedingt ganz wenig. Und dann macht man das bevor ein bisschen Butter in der Pfanne und dann tut man die Apfelstückchen langsam so Brote, ja. Also so weichwarm. Ja, ein bisschen weichwarm, aber nicht ganz, als es Apfelkompott gibt. Ja. Also stehen bleibt, aber trotzdem durch. Nur ist der Apfel ist ein bisschen karamellisiert
Und das geht ganz gut zu der gebratenen Leber. Also prima. Das gibt ja schon Lust, wenn man jetzt echt zuhört. Meint man schon, man schmeckt in der Küche den Geschmack von den Äpfeln mit den Zimt drauf und die ganze Ante. Also ein ganz bisschen Zimt. Ganz bisschen, ja. Nicht ganz. Dann, wenn es so stark ist, man nimmt den Geruch von der Leber. Natürlich, der Leber ist dort Hauptgericht. Ne? Das Leber ist dann. Und nun müssen wir ein Glas Wein dazu trinken. Nicht? Ja. Ein kleiner Pinot Gris dazu trinken. Prima. Und noch ist die gestellt. Prima. Also da haben wir schon das ganze Menü. Also der ganze Leberpastet schön richtig gut. Isabel. An der Leberpastet. Ich mache keine. Ich mache keine ganz natürlich. Okay. An der Leber gut richtig, nicht so viel, dass es nicht schwarz wird. Und davor noch die Äpfel. Also wir schreiben alles genau auf, für die wir es nicht genau können aufschreiben. Ich schreibe es nachher auch noch auf unsere Seite Internet. Da können wir es noch einmal lesen und sogar hören, weil wir waren auch gefilmt, da können wir uns sogar sehen auf dem francebleuelsass.fr. Miteinander kochen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. France Bleu Alsace. Auf der Straße federt Sommerglüht, aber Stimmung im Wildbüß und glänzt sind Fensterläden, eine schmalere Strahle Schlechterin wirft herunter Flecke. Vom Gerstenmeer, die schwere Ähre und dunkelgrüne Ranke an der Hopfenstamm. Die Geiße so flink gegen den Himmel und grävlet gemütliche Wolke am grünen Bord. Beim Bräumeister in dicken Kupferbisch das Geheimnis vom Jähren. Ich aber freue mich, denn gleich kommen meine Kumpels. Hey jo, andere Goldseidel glänzen auf dem Stammtisch und ohne große Worte genießen wir notrecht den Feierabend. Katja Kriki, die uns Liedl singt, der Seidel, die hat das letzte Jahr mitgemacht am Wettbewerb Stimmen. Und dieses Jahr ist sie jetzt auch wieder dran. Stimmen, wenn er mitmachen will. Es ist jetzt gerade der Moment, wo sie sich eingeschrieben. Er hat noch Zeit bis am 15. Januar. Also für mitmachen, wenn er Elsassisch will singen. Er will alles gerade schauen. Es steht alles aufgeschrieben auf unserer Seite Internet. Natürlich, er kann dort raus. Das ist francebleuelsass.fr. Und wir machen weiter. Wir gehen jetzt das zweite Rezept. Wir haben jetzt schon ein erstes Rezept gehabt, wie wir die
an der Laver versteht. Jetzt wir haben es jetzt mitbekommen. An der Laver, ja, ganz Hanse kenne wie ich. Also an der Laver mit guten Äpfel. Und jetzt haben wir noch eine zweite Idee für die etwas richten für die Weihnachten. Also, ja. Lucien. Donc, das ist, was wir vorher gesagt haben, das wird warm gegessen. Jetzt kann man vielleicht ein bisschen wieder schmarren, für kalte Laver herzustellen. Okay? Ja. Donc, mit der Frischigkeit von der Laver ist Salbe wieder gebraten. Muss ganz frisch sein. Es muss ganz frisch sein. Okay? Wie frischer es sind, wie besser Resultat ist. Nun ist es vielleicht ein bisschen kompliziert. Es ist nicht so kompliziert. Man muss Weine rausholen von der Laver. Das ist jetzt der Unterschied vom anderen Rezept. Ja, unbedingt, weil viele Leute machen als Gebratene und noch, wie sie gekehrt haben, wenn man Laver macht, machen wir die Weine raus. Und dann denken sie nicht wieder, als gebraten oder ein Terrine ist anders. Ja. Das sage ich immer, gebratene Weine drinnen lassen. Wenn wir die Terrine machen, müssen wir die Weine rausholen. D'accord? Jetzt ist klar, jetzt haben wir es aufgeschrieben. Jetzt ist klar. Ja. Jetzt müssen wir donc die Weine rausholen. Donc, und dann müssen wir Salz und Pfeffer. Lied man so aufschreiben. Ja. Man macht 14 Gramm Salz, nicht auf die Laver, aufs Kilo. Aufs Kilo, d'accord. 14 Gramm aufs Kilo. Das ist mir noch gut. Damals sind wir in der Kunde. Dann kaufen sie eine Laver. Die Laver hat 500 Gramm. Und was machen sie? 14 Gramm. Und dann sagt, ja, es ist aber gut geworden, es ist aber so Salz geworden. Donc, man macht 14 Gramm aufs Kilo. Aufs Kilo, d'accord? Und man macht noch 2 Gramm Pfeffer drauf aufs Kilo. Gut. Schreiben wir okay? Auf. Das ist schon ein wichtiger Punkt. Wichtiger Punkt. Das wäre so schade, wenn wir sie versalzen hätten, gell? D'accord. Nun müssen wir ein paar Hofen haben. Ja. Ja, enfin, das sollte man haben. In jeder Küche sollte man das finden. D'accord. Und dann müssen wir Wasser haben. Parce que die Lava, wenn sie gesalzen ist, müssen wir sie in ein Terrine machen. Ja? In eine Erdchen. Ja. Okay. Und dann trinkt man die Lava in die Terrine hinein. Aber nun müssen wir so gut trinken. Dann, wenn sie es nicht gut trinken, sind Luftlöcher drin. Voilà. Und wenn die Luftlöcher drin sind, noch umkochen, bleibt es grün. Und wenn man noch abschneidet, ist nicht schön. Ist nicht schön. Okay? Ja. Und dann muss die Laver in eine Bain-Marie gemacht sein. Dann haben wir Terrine. Wenn Terrine 10 cm hoch ist oder 8 cm, müssen wir ungefähr die Bain-Marie, wenn wir sagen, à 10 cm, müssen wir die Bain-Marie auf 8 cm im Kerum machen. Aber wenn man ein Terrine macht, müssen wir ein Thermometer haben. So müssen wir Geschirr haben, ja. Verwissen, wie viel als wir Wasser hat man. Ein Geschirr, ein Bain-Marie kann man machen. Ich glaube, das ist nicht kompliziert. Aber das wichtige Punkt, man muss Temperatur. D'accord? Der Bain-Marie muss ungefähr auf 70 Grad sein. 70 Grad. 70 Grad. D'accord? Das ist ungefähr im Four Drehluft 100 Grad. Ja. Okay? Aber wir haben den Thermometer. Da müssen wir immer Achtung geben, dass die Drehluft auf der Bain-Marie auf 70 Grad ist. Das müssen wir gut aufpassen. Also. Das müssen wir gut aufmachen. Ja. Aber wie lange das dauert, das kann ich nicht sagen. Ja. Aber ihr habt ein Thermometer. Ja. Und dann müssen wir immer schauen, dass der Bain-Marie auf 70 Grad ist. Ja, also wir haben es aufgeschrieben, wir reden gleich noch davon weiter. Also gut aufpassen, dass es auf 70 Grad bleibt, das ist wichtig, also unsere Terrine so allweil langsam. Ja. Und das Wasser. Und das Wasser hoch auf 8 cm hoch, ja. Terrine. Man kann so 2 cm so, aber nicht nur 1 cm in der Bain-Marie machen, das nutzt nichts. Das nutzt auch nichts, natürlich. Okay. Gut, also wir kommen gleich wieder davon, wir lassen nicht aufschreiben, wir hören schon gerade ein bisschen dazwischen und kommen gleich wieder mit. Miteinander kochen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. France Bleu. Hey, schönen Tag, was ist denn am Arm? Ja, es hat mich eine gekravelt, sie hat mich nicht mehr gehen. Nicht, unter am Arm hängen. Das ist ja France Bleu Elsass.
Ja, habe ich doch gedacht. Da kann man sie gewinnen, um Geburtstag, Namenstag, Hochzeitstag, weißt du? Und wie geht es? Ich habe gerade lügen, schon einmal, wie es ist, wenn man so am Arm hat. Das ist eine überraschende Zeit. Ja. Und man muss gerade anrufen, 03 88 25 67 68. Aber jetzt wird es aufgeräumt, ich darf es nicht haben. Und jeder kommt es ja schon. Achtung, ich räume es auf. France Bleu Elsass. France Bleu. Ja, wir sind wieder da, also wir machen weiter. Wir haben unsere Terrin, steht jetzt gerade in Bain-Marie, in der Ville, mit 70 Grad. Mit 70 Grad. Gut, aufpassen. Und mit dem Thermometer in der Hand. Thermometer, voraus, dass die Temperatur dabei bleibt. Und jetzt, wie lange müssen wir da aufpassen? Für wie lange müssen wir es bleiben? Alle fragen immer, wie lange. Ja. Aber da kann ich euch nichts sagen. Und warum nicht? Wenn ihr eine große Terrin habt, sagen wir 10 cm Durchmesser, ja. Wenn ihr eine kleine Terrin habt, Geht schneller, natürlich. Isabel. Natürlich, Das kommt ist- alles aufs Geschirr drauf an. D'accord? Nein. Das sagen wir jetzt, ja, wie lange los ist drinnen. D'accord? Aber man hat ein Thermometer. D'accord? Und nun muss man nicht nur oberflächlich die Temperatur nehmen, man muss es im Kern nehmen. Ja. Und wenn er so mit 52 bis 53 Grad sind im Kern, müssen wir anhalten. Also 53, Ja, 53 Temperatur im Kern. im Kern, Ja, d'accord? no, muss man's, Noch steht man so. no stellt man's ab. Aber nun ist das wie frische Ware. Aber das müssen wir wissen. Nun kann man die Leber nicht so lange aufheben, bis es frische Ware. Und nun kann man es ungefähr 8 Tage aufheben. Ja. Aber ist ein großes Problem noch. Wenn er die Leber, damals kommt ein bisschen Fett raus, damals ein bisschen weniger. Aber wenn er die Leber im Kontakt hat von der Luft, wenn er es dann nur in der Frigidaire machen, dort ist die Leber oxidieren. Ja, ja. Wir haben Vakuum, wir machen es sous vide, d'accord, dann haben wir kein Problem. Aber die Leute, die haben keine Haben wir das Maschine. ganze Geschirr, ne? Das ganze Geschirr hat nicht. Aber man macht noch wie früher. Nur, man das rausholen vom Bain-Marie. Machen das in der Frigidaire. Ja. Der andere da ist kalt. Und der andere da noch ein bisschen Fett drüber gießen. Noch mehr Fett, no, ja. Ja. Damals ist ein bisschen mehr, damals ist ein bisschen weniger. Aber wie die Leber am Kontakt ist mit dem, wie sagt man, mit der Luft, ja. durch sie oxidieren. Und wenn sie es oxidieren, haben wir auch keinen guten Geruch mehr. Jetzt noch etwas. Damals nehmen wir Terrine. Wie viel? Wie dicker breit sind, natürlich, wie das dicker spielt sind. auch noch. Wenn wir eine kleine Terrine haben, ganz, wie sagt man, Fein, den. ganz fein, das schnell refroidir, das schnell kalt waren, d'accord? Wenn wir ein bisschen dickere Terrine haben, wir holen uns raus von Bain-Marie und dann sind kaltes Wasser trinken. Ah, so, ja. Nur bleibt alles stehen. Und bitte ist schon kurz wieder. Schon kurz wieder. Ja, ja, natürlich. Aber jetzt will ich noch etwas sagen. Ihr müsst unbedingt aufschreiben, wie ihr es gemacht habt. Was noch? Dann ihr macht das vielleicht einmal im Jahr. Natürlich, sonst weiß man es nicht mehr. Der andere Jahr weiß es nicht. Sicher. Und warum sage ich das? Noch können wir richtig sagen, sind wir zufrieden, was wir gemacht haben? Oder kann man es verbessern? Oder kann man es verbessern? Aber wenn wir nichts aufgeschrieben haben, Dann hätten wir kein Repär. Ne? kein Repär. Ja. Und so haben unsere Rezepte in unserem Betrieb noch vorwärts gekommen. Prima, das sind alles, das hat noch ganz Experience, ganz, wie wir haben schon jahrelang. Aber ja. Isabel, Ja. das ist ein richtiger Und damals, hier ist die Leute, sagen sie, ja, ich habe Bain-Marie gemacht, nun wissen sie nicht, nun sagen sie gerade, Drehluft ist 100 Grad geworden, aber sie wissen nicht, wie viel Grad das der Bain-Marie getan hat. Und sie wissen auch nicht, welcher Temperatur es im Kern geworden ist. Sie wissen es nicht. Ja, das ist schon so oft gehört, aber das geht nicht. Ja. Wenn etwas will, vorwärts kommen, in einem Rezept, müssen wir so arbeiten. Gut, also wir haben es aufgeschrieben, ich schreibe es euch noch einmal genau auf und wenn ihr es noch einmal hören natürlich, erkennen noch einmal uns da sehen und hören auf francebleuelsass.fr. Nonder Kurre ist noch schöner auf France Bleu Elsass.
France Bleu Elsass. France Bleu. Fais-moi une place au fond de ta bulle. Et si je t'agace, si je suis trop nul, je deviendrai tout pâle, tout muet, tout petit, pour que tu m'oublies. Fais-moi une place au fond de ton cœur, pour que je t'embrasse lorsque tu pleures. Je deviendrai tout fou, tout clown, gentil, pour que tu souris. Je veux que t'aies jamais mal, que t'aies jamais froid. Et tout m'est égal, tout à part toi. Je t'aime. Fais-moi une place dans ton avenir, pour que je ressasse moi mes souvenirs. Je serai jamais éteint au teint lointain, pour que tu sois bien. Fais-moi une place dans tes urgences, dans tes audaces, dans ta confiance. Je serai jamais distant, distrait, cruel, pour que tu sois belle. Je veux pas que tu t'ennuies, je veux pas que t'aies peur. Je voudrais que tu oublies le goût du malheur. Je t'aime. Une petite place ici maintenant, car le temps passe à pas géant. Je me ferai tout neuf, tout beau, tout ça, pour être à toi. Je me ferai tout neuf, tout beau, tout ça, pour être à toi. Der Julien Clerc, der uns in die gesungen hat, «Fais-moi une place». Natürlich, wir haben unser kleiner Platz, wir sind auch hier auf francebleuelsass.fr. Wir haben euch jetzt heute die Rezepte verraten mit Andelaver, mit dem Lucien Doriat. Merci Lucien, dass noch zu uns gekommen sind, bis auf Straßburg. Ich weiß, es ist nicht so einfach gewesen. Es sind so viele Leute auf der Straße momentan, aber wir haben es doch geschafft, miteinander heute die Andelaver postierten Rezepte zu geben. Wollt ihr noch etwas sagen von eurem Betrieb? Ja, oder? wir haben, unser Betrieb steht schon 30 Jahre. Wir haben von null angefangen. Und jetzt sind wir schlachten jede Woche eben 600 Enten pro Woche. Donc, wir haben nicht nur Lever auf die Weihnachten, ja. Wir haben Lever das ganze Jahr, parce que jeden Mittwoch wir schlachten und haben ein Restaurant. Donc, das Restaurant ist auf vom Mittwoch bis am Sonntag am Mittag und Freitag und Samstag oben. Und der Lader, wir haben einen Verkaufsraum, der ist offen 7 Tage auf 7 Tage. Ja. Also prima. Wir sind offen am Sonntag, vor allem sind wir offen am Sonntag, parce que das Restaurant ist offen am Sonntag. Ja. Und sind auch immer viele Touristen und Leute, die durchfahren, sind auf der Hauptstraße? Ja, wir sind auf der Weinstraße. Ja. Von der Weinstraße fängt an, von Marle bis auf
Tannen, ich glaube, ja. Ja, ich glaube, ja, das sind eben 150 Kilometer. Und dann sind wir nördlich bis auf südlich. Wir sind die kürzeste Strecke. Wenn sie über Straßburg fahren, haben sie 70 Kilometer aller-retour mehr. Und dann fahren sie alle bei uns durch. Und wenn der Produkt gut ist, dann kommen sie wieder. Natürlich, und dann haben sie auch etwas, was sie mitnehmen vom Elsass gemacht. Ja, vom Elsass. Nun nehmen sie es als viel mit in Ferien. Ja. Und dann tun sie es in den Ferien, dann fingen sie das an. Wenn sie wieder heimfahren auf Belgien oder auf Niederland oder Ding, müssen sie wieder, die ganze Familie, müssen sie wieder ein bisschen nahren mit dem Foie Gras. Aber nicht nur mit Foie Gras, aber mit anderen Produkten, mit fertigen Produkten, mit Fleischprodukten, mit Magret de Canard, geräucherte Entenbrust und alles. Also da kann man alles finden. Und er hat auch ein Site internet, wo man auch kann, alles finden, wie was man bei euch findet. Das ist lucien-doriat.fr. Und wir können es jetzt auch noch schicken. Ja, sogar für auf die Weihnachten. Auf die Weihnachten? Ja, du musst sie gar nicht deplacieren. Also, ja, kühl gelagert. Ja, natürlich, ja. No, das ist ganz neu. Vor 2 Jahren hat Chrono Fresh sich am Platz gemacht. Und jetzt kann man in ganz Frankreich können wir unsere Produkte in den Einzelgängen liefern. Prima. Also, es ist für die, die noch ein paar Weihnachtsgeschenke oder wenn ihr noch nicht wissen, was kochen, können das Rezept probieren. Und wenn Sie nicht geraten, können ihr die letzte Minute noch bestellen. Wenn es schon machen, es muss geraten, natürlich. Man schreibt es genau auf, was es gerät. Also, wir wünschen euch alles Gute, schöne Weihnachten, schöne an der Weihnachtszeit, wie ich in Sulzbad und bis ein anderes Mal. Also, wir bleiben aber beieinander und wir hören jetzt noch ein Lied von der Anne-Maria Zimmermann, Amore Mio. France Bleu Elsass. France Bleu.